So, heute gibt's zur Abwechslung wieder ein Pokémon-Video von mir. Mit der Falamon GX-Kollektion. Der ist zwar schon etwas älter, aber für das Geld, was der gekostet hat, habe ich es mitgenommen. Also, was heißt mitgenommen? Ich habe es mir halt bestellt. Übers Internet. Oh, machen wir mal das auf. Mal gucken, wie und wo. Naja. So, dann zeigen wir es mal raus, dann schauen wir uns einmal das da alles einmal ein bisschen an. So, das ist die Promo-Card. Dann geht es um Tromborg und Zwirfinst. Zwei Geist-Pokémon, was ich übrigens übelst geil finde. Das tun wir gleich einmal in so eine Hüllen rein. So. Tromborg und Zwirfinst. So. Dann nehmen wir uns mal die Boosterrasse und die große Karte. Das schaut so aus. Weil ich das gleiche wie die kleine. So. Dann. Wenn sie nicht aber so viel Plastik will. So. Ich habe mir überlegt, ob ich nicht vielleicht meine Rülpserei mit Pokémon kombinieren soll. Also, wenn irgendwas Cooles drin ist, also was ich halt glaube, dass cool ist, weil ich schaue jetzt nicht extra nach, ob die Karten auch wirklich was wert sind, dann rülpse ich einfach. Kann man natürlich auch so machen. Was haben wir jetzt so für Booster? Das ist Sonne und Mondstunde der Wächter, Bund der Gleichgesinnten, Echo des Donners und Bund der Gleichgesinnten. 4 Stück insgesamt. Dann schauen wir mal, was wir da drin haben. Vielleicht haben wir ja wirklich Glück. Man weiß es nicht. Dann schauen wir mal. So, der Kartentrick war 1, 2, 3, 4 nach vorn. Genau, machen wir es einfach einmal so zum Spaß, dass ich auch wenn ich Energieraten mache, wenn ich es richtig rate, gibt es eine Rülpse. Sagen wir Energie Elektro. Nein, ist nicht. Trainercoach, Cresselia, Jubelball, okay. Venicro, Ultra Bestie. Kamaup, Milza, Finion, Flunschlick, Aranestro und Latios GX, hey. Da werde ich mich gleich einmal später mal damit befassen, ob der auch was wert ist. Ja, schon mal nehmen wir das Aranestro rein. In so ein Sleeve. Und das da, Latios Cheeks. Ja, nicht schlecht. Können Sie auf jeden Fall sehen. Zack. Und machen wir das zweite Booster. So. 1, 2, 3, 4. Wieder Energieraten. Wasser. Costurso, Laternecto, Pixie, Botogel, Miniras, Schwalbini, Canivania, Schmerbe, Nagelotz und Schwalbos. Waren jetzt so. Obwohl Schwalbos ein cooles Pokémon ist.
Was hat es da für nicht so verbogen? Wenig Crow. Naja, macht nix. Oh, ich mal wieder ein Eis Leaves gekauft, hab ich nicht mehr viel. Schauen wir, was der Bund der Gleichgesinnten uns so bringt. Schauen wir mal. Einmal 1, 2, 3, 4. Machen wir wieder Energieraten. Machen wir Feuer. Oh, Wasser. 1, 2, 3, 4, 5. Warum soll ich bis 5, ich Trottel? Wurscht. Schlurp, Litomid, Somniam, Pikachu, Tartiri und Kavalanzas. Wieder nix. Ja, wobei, wo so ist nix? Ich habe ja keine Ahnung davon. Kavalanzas ist cool. Warte mal, habe ich eigentlich. Wenn ich was zeige, wollte ich eigentlich rülpsen, gell? Nachgeholt. Echo des Donners. Letzte Pack. Geh halt her. Na, schauen wir mal, was wir da haben. Wahrscheinlich haben wir da auch wieder nichts. 1, 2, 3, 4. Stahl. Schon wieder Wasser. Naja. Magi Arna. Feenschmuck. Okay. Kräutermischung. Larvitar. Lichtel. Endivie. Natu. Hunduste. Nachtara und Ninjatom. Also ich gehe jetzt einmal ganz stark davon aus, dass wirklich ganz stark davon aus, dass die Box das Geld nicht eingebracht hat. Schade. Naja. Ja gut, sie hat ja nicht allzu viel gekostet, also so von dem her ist es jetzt ja nicht ganz so schlimm. Aber mehr bei das habe ich halt auch nicht gehabt. Naja, Latios GX. Kann vielleicht, naja, vielleicht ein Euro wert sein oder was, keine Ahnung. Naja, ist ja wurscht. So, das war's dann wieder.